Er foat hut einfach auße. Woasst, was ich mein? Er foat hut aa einfach auße. Das is en Vordeel for de gute Mo. Servus Leit, was geht ab? Do is euer Sumo King und schön, dass ihr wieder vorbeischaut zum neuen Video von mir. Und zwar, wir werden heit e richtig schöne Runden drahn. Es is zwar sowas von hoaß, es hat, glaub ich, 31 oder 32 Grad, was das Thermometer anzeigt. Sauber zu hoaß, wir werden heit net viel stehen bleiben, einfach nur fahren, weil sonst, boah, ich schwitz jetzt schon und bin grad mal 3 Meter gefahren. Schauen wir mal, was sich heit alles ergibt. Ich wünsch auf jeden Fall viel Spaß beim nachfolgenden Motovlog, Leit. Servus, pfiat euch, bis dann. Jetzt können wir ja reinfetzen in die Kurven, wenn wir net mit dem Auto unterwegs sind. Ja, so geil is die eigentlich gar net. Ah ja. Schöner wie mit dem Auto. Ja, schon. Der hat Bock auf Kurven fahren. Und dann reinkriechen, genau, und dann reinbremsen in Kurven. Das sind die richtigen. Ja. Zuerst saufrech überholen und dann. Ja, dann geht's. Ja, geil, links, Alter. Junge, ich hab keine Zeit in der Kurve, wenn ich in der Schräglage bin, zum Grießen. Das geht einfach net. Hey. Die haben grad alle gegrießt. Ernsthaft? Ja, die haben alle grad gegrießt. Ich denk mir schon so, Leit, ich kann net, ich häng in der Schräglage, muss mich auf die Straße konzentrieren. Aber einer hat trotzdem immer um mich geschielt. Es ist offen! Aber hat sie dir das Video letztens auch geschickt? Nein. Ey, ich glaub net, ich glaub net, oder? Aber ich glaub schon, der war da hinausgefahren, geschrien hat: Ah, doch, ja, doch. Doch, ja, das stimmt. Es ist offen. Rein in Kurven, dass der Fußrost aufgeht. Nein, das bring ich net zusammen. Vergessen. Ui. Schnellschleife. Also ich glaub, ich kann niemals eine Schnellschleife machen, weil ich immer einen Krampf in der Hüfte krieg. Das war ja so geschmeidig, weil wir da am Sonntag heimgefahren sind, weil der Leon genau immer überholt hat, wenn ich auch geholt hab. Der ist sofort in der Nähe. Echt? Ja. Ja, aber der hat ein bisschen mehr PS, der kann's auch machen. Ja, das schon. Und ich glaub, der vertraut uns. Ich glaub nicht, dass er denkt, dass wir überholen, wenn einer kommt oder so. Also, er ist mit Andi schon gefahren. Ja. Ja, er vertraut Andi auch wie Sau. Der Andi ist auch einer, der denkt mit beim Fahren. Gut, aber er fährt jetzt schon ab und zu sehr riskant da. Ja, aber du musst aber auch sagen, der hat ja die dementsprechende PS unterm Arsch, dass, wenn er sich mal verschätzen tät, dass er einfach ein bisschen Gas gibt und dann kann er trotzdem easy überholen. Ja. Hey, schau mal, wer da vor uns fährt. Der ist auf den Parkplatz zugestanden, wo wir Start gehalten haben. Weil da ein paar mehr Berliner unterwegs sind. Ja, aber der hat auch den Skoda und die haben das Kennzeichen angeschaut. Das ist er. Nein. Ich halt jetzt gleich, ich frag ihn gleich und frag ihn, ob er's war. So, hey du, warst du auf dem Parkplatz da hinten im Wald hinten? Ja, das wird er natürlich auch verstehen. Ja. Hast du das letztens mitgekriegt, wenn mir's der Andi vorgehalten hat, wo ich da herum da mal nicht aufmerksam und war dem Auto fast hinten drauf gefahren? Nein, ich glaub nicht. Ich bin mir nicht sicher, ich glaub, war das letzte Woche oder so. Da hat er gesagt, ja, so quasi, er schaut doch wenigstens auf die Straße und fährt nicht jemand rüber. Oh, Alter! Der Andi, immer auf Stress aus. Ja, da hat er mir's direkt vorgehalten. Weil da herum auf die Waldgeschichte umeinander geschaut und einfach mal filmt der da. Hab ich's meine Leute aufgezeigt, weil er gesagt hat, ja, es ist fertig gefotzt, ne? Ja. Da haben meine Leute uns nachher noch gefragt, schau mer ihn nicht an, gell? Der Scheiß so. Doch, ja. Da geht's ihm aber schlecht. Ja, da geht's ihm ganz schlecht. Ja. Ja, dann Steine. Oh Gott, jetzt ist mein Reifen weggerutscht hinten. Ist er nicht. Einfach so zack. Ich hab richtig gespürt, weil ich über den Stor drüber gefahren bin. Stor, ne? Alter, war gut, dass ich langsam dran war. Wege die Stoiner? Ja, wo Stoiner? Oder wege die Stoiner? Stoiner. Wege die Stoiner. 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 Wege die Stoiner. Stoiner. Hey, wo san die zwo GS-Fahrer hie? Keine Ahnung. Wahrscheinlich waren's Zivile. Die werren sich wahrscheinlich angeschaut haben, weil wir fahren. Ja, das glaub ich. Und haben sie gedacht, ah, die fahren normal, die haben da jetzt nicht überholt. Es hätt schon Möglichkeiten gegeben, dass ich überhole, aber man denkt, ah, ja, jetzt sind sie vor mir alle weg. Da war grad eine Einfahrt und jetzt sind sie weg. Gott sei Dank, jetzt können wir wieder überholen. Ja, das kann schon gut möglich sein, weil du weißt das ja nie. Ich weiß nicht, ob Zivile in zwei Autos unterwegs sind, aber oder allein. Ja, kann gut möglich sein, ich weiß es nicht. Weil die anderen waren auch zu zweit unterwegs. Ja, okay, das waren mit der Polizei. Ja gut, das war aber richtige Motorradpolizei. Ja, aber. So, jetzt hat sich mein Lüfter eingeschaltet. Geht schon los. Geht schon los. Aber eigentlich ist der gar nicht so schön. Ja, jetzt nimmer, weil das alles zugewachsen ist. Da sind wir da letztes Jahr, da sind wir da viel früher hergefahren, weißt, wo man da runterschauen hat können. Hey, da ist ein Wasserfall unten, ein kleiner. Da stehen bleiben. Nein, ich schau bloß kurz da runter, weil ich das sehen will. Aha. Da ist ein kleiner Wasserfall, okay. Ja, fahren wir weiter. Sollen wir dann Fotos machen? Ja, doch nicht Schleifballern. Ich weiß, wir doch nicht Schleifballern. Ja, fahren wir mal weiter. Das ist da, ja, weil da alles zugewachsen ist, da siehst du nix. Ja, KTM wieder so, ja, du hast einen Wendekreis wie ein Panzer, das schaffst du wieder nicht. Musst wieder rangieren. Ja, jetzt fahren wir schön durch die Wiese durch, Alter. Nein, da natürlich nicht, weil sowas tut man nicht. Sowas tut man dann nicht. Ich bin schon da. Da kommt nix. Ah. Wow. Hi. Hallo. So, jetzt fahren wir hinter den Schatten zum Spiegel. Ja, oh, der fährt uns gleich runter. Ah, bitte fahr mich nicht zusammen, ich hab Frau und Kind daheim. Was nicht? Da haben wir ja schon lange nicht mehr gehört, dass sich einer mit uns verbunden hat. Nein, das ist schon lang her. Das ist ja wirklich ein Nasenbär. Der wohnt in Cham und er braucht einfach sauberlang. Ah, super, da kommt der Fahrer jetzt wieder gleich schimpfen. So, jetzt stehen wir alle auf der Straße. Keiner kann umdrehen, weil KTM hat auch so einen Wendekreis zum davor rennen. Oh mein Gott, die KTM hat einen Wendekreis zum davor rennen. Er fährt halt auch einfach außer. Weißt du, was ich meine? Er fährt halt auch einfach außer. Das ist ein Fahrradfahrer, guter Mann. Ja, und dann wär ich wieder absolut gestresst von 2000er Fahrer. Nein, die fahren nicht weiter. Ui. Die sind auf Stress aus. Ja, Leute, das war wieder eine schöne Ausfahrt. Wir haben viel gesehen, schöne kurvige Strecken haben wir gefahren. Es war jetzt so ein schönes Wetter. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen, Leute. Ich tät mich auf jeden Fall freuen, wenn ihr mir ein Like da lassen datet und wenn ihr mir abonnieren datet, damit ihr nichts mehr verpasst. Und wir hören uns bis zum nächsten Mal, Leute. Servus, pfiat euch!